Hello folks, this is going to be the Automann talks about the new GTI Clubsport, about the boost topic, when does it have 265 horsepower, when does it have 290, about the comparison to the Seat Leon Cupra 290, and of course also about the comparison to the Ford Focus RS. As usual, the video will also be available in German, so the second half of the video is in German. If you want to jump to that, just find the timestamp in the video description below. And something else I want to also share with you is that we have a lot of content in the last weeks and months coming also out on Facebook and Instagram. So please also make sure to check out those pages, because sometimes it's not even possible to also bring all that stuff to YouTube, because from a photo perspective and also some other short clips, the platform is maybe not the right one as it is compared to Instagram and Facebook. So let's kick it off. I mean, what are the topics that you have been asking for? In the last days we already had a lot of debates regarding the GTI Clubsport, and probably the main question was, okay, what is really happening with this boost that this GTI Clubsport is having? Actually, the car has 265 horsepower, and it says it has a 10 seconds of boost to 290 horsepower, and also the torque level is then a bit different. I have actually got a lot of comments from you as well that helped me out on this topic, and after a few days now experiencing how the car really reacts in real life, I can tell you that it seems to be that the 10-second boost is going on once you have used the kickdown function in the S mode, and the 20-second boost is available as you're using launch control. Actually, if you look at the acceleration video and also find those details which are happening on the screen once I'm doing the Autobahn run, you will realize that at the right hand side where it says boost or bar, actually, once I turn on the ignition now it will show up, there's an indicator which brings it usually to 2.0 bar, and if you are in the boost mode you can easily recognize it, that on this side you will be going up to 2.2, 2.3 sometimes even, and then you also feel a significant additional boost once you're driving with that car. Actually, if you look at this video closely at the acceleration run I've already uploaded, you can also see that it's going even above 200, so up to 220, 230 kilometers where I stopped my acceleration run, it was delivering that boost. So I would say in real life and in everyday conditions, as you don't, let's say, use full throttle more than 10 seconds usually, then you really have 290 horsepower all the time. So that's the topic with that increased boost, and then it also means, of course, that the power and delivery and also how the car behaves and accelerates is very, very similar to the Seat Leon Cupra 290, which has this 290 horsepower all the time. Also, a second thing that is very, very important if you want to know when to use that boost. So usually if you are in drive, I can actually turn on the engine, then it works a bit better here. If you are in the drive mode normally, the boost is usually not available, but you have to go to the S mode, or another option would be to go from S to the manual mode, but really go from S to the manual mode and not from the D to manual mode, because then you only have this increased boost. What you can also see is here, if I'm now in the S mode, that the bar side on the right hand side is already showing up some boost, because the engine RPM is also being picked up in this mode just a bit. And if you do the acceleration, maybe I'll play in some short clip that I've already recorded, you will see this one passing 2.0 bar and going up to 2.3 also. So the next thing, what's about differences also to the Cupra 290. Let's go back to the normal mode here. Differences to the Cupra 290 are, of course, mainly this, let's say, very luxurious and very sporty interior that we have here, which starts with that really gorgeous Alcantara steering wheel that we have here. And honestly, it is something really, really special. I mean, not even an S3 has this. You have to go to the RS3 level and some very, very special cars to get Alcantara steering wheel and that quality and that finish, which also feels like it's something that's very good for everyday usage. And it makes the car, of course, feel special. Secondly, you see also this Alcantara at the gear lever here and the red stitches. It's a very, very high class and premium feel, even compared to the interior of a Golf R. I would say that this
is actually a step up. Also a step up, and I can turn around a bit here, are those nice bucket seats, the GTI bucket seats. And I don't know why, but actually they don't even offer that in the Golf R. The GTI is the only model, or the GTI Clubsport in this case, the car that we're sitting in, is the only model where they currently offer those bucket seats, and they also really give a very, very special feeling to it and make this ride in this car different than to what you would have maybe in a GTI performance in that case. And maybe that's also another car we can compare to specifically from a sound perspective. So let's kick off the topic, how does it compare in sound? I would place it pretty much in the middle between the Cupra 290, which is very, very loud, harsh, and also has very, very loud bangs at those upshifts, and the GTI Performance with 230 horsepower. This one is not as loud as in the Cupra, but you still have those little cracks and burbles once you lift the throttle at around 4,000 RPMs, or you downshift in that case, which is really nice. It also happens at the standstill if the exhaust system really got warm. And I almost have to say that this is a very, very good compromise between a sporty touch, but not as, let's say, brutal maybe, and as sharp as the Cupra 290 exhaust system is. From a technical perspective, I'm not really, let's say, sure what the pieces are that are underneath this car. So maybe one of you has a better idea and can really share that beneath this or underneath the video. It is likely that the exhaust system of the GTI Performance is usually the basis, and they probably change something with the rear portion of the exhaust, but it's not, as I believe, it's not like in the Cupra 290 where they deleted the middle resonator to really make it, or the middle silencer actually, to really make it sound as loud. The second car, or actually the third car already, the car outside the Volkswagen company world that I would like to compare to, and also many questions came towards it, was the Focus RS. And many of you said, okay, this is even faster than the Focus RS. And I would probably agree, because the from an acceleration figure from 0 to 200, especially from 100 to 200, this car goes really, really, really well on the Autobahn. So the power delivery is really good, and of course, since it's a dual clutch transmission in this case again, and the Ford Focus RS is only a manual transmission, I can also believe that you probably don't beat that 0 to 200 time. But I would say it's mainly because of this transmission. From a subjective feeling on how strong this engine feels, I would clearly rate it below the Focus RS. I mean, the Focus RS has felt of like 20 or 30% more power every time that you punch the gas, because the peak torque of I think the Focus RS goes up to 470 Newton meters, is really, really a difference to this car, which usually is around 350 Newton meters. Of course, the GTI Clubsport makes perfect use of its power, but overall the Focus RS is more brutal, of course, from a sound perspective, also a lot more emotional than this one. And secondly, something that I've already described on some comments and videos on Facebook that I had, is that the high-speed stability in high-speed corners, specifically once you go to curvy areas and mountain areas, is a league of its own in the Focus RS. And because that rear wing is really putting a lot of downforce onto the car, and that's probably, if we talk about performance, performance is not only straight line performance, but it's also cornering capabilities, which this car of course is very good in, but it's not as good as the Focus RS. I think that needs to be clear from a perspective. From a high-speed cornering perspective, and also from a general cornering perspective, I would also clearly rank this car above a GTI Performance with 230 horsepower, because you can really feel that the chassis and all the setting is a lot stiffer. In some situations it's maybe even a bit too stiff for some people, I guess, but overall it gives the car a very, very good feeling, and you have the feeling that you're sitting more in something like a sports car or race car than you have in the normal GTI. Not saying that the normal GTI is not a good car, but this is just a significant step upwards. And also comparing it to the Cupra 290, I think the Cupra 290 is even more on the comfortable side than this one.
This one has the more crisp and sporty character, at least to me, and at least how as I can remember it, since it's already a few months away or ago since I drove that Cupra 290. So that's more or less it, let's say, for the basic overall impression that I'm having with this car. I can clearly understand people that say, okay, the Cupra 290 is probably the better bargain. You get more power for less money, or at least the same power for less money, and also is equipped well. I honestly have to say that this GTI Clubsport has a lot of arguments on its side, because from the outside it looks stunning, honestly. I mean, this front and also the rear wing, this Clubsport's spoiler in the end in the rear is really something that is stepping up from other GTIs, and many people are actually looking after this car. I was not anticipating it as much. On the other side, of course, the interior and also the technology, I mean, everything that is in here, you even get navigation with online services and so on. Some things that are not available for the Seat at the current stage, plus a very, very nice Dunaudio sound system. And that is, of course, those things are probably on the comfortable side, which are arguments also for the GTI Clubsport. So with that, thank you for listening in, and let's continue with the same stuff in German. So, moin Leute, wie versprochen, das Ganze auch nochmal auf Deutsch. Wir werden das jetzt in Zukunft wahrscheinlich häufiger so machen, dass wir jedes Mal, sage ich mal, die erste Hälfte des Videos auf Englisch haben und die zweite Hälfte auf Deutsch. Viele haben auch schon gefragt, können wir die Videos nicht eventuell trennen? Aber für mich ist es immer wichtig, dass wir, sage ich mal, eine Automann-Talks-Kategorie haben, und wir haben halt eine sehr, sehr, sage ich mal, breite Mischung an Zuschauern aus vielen, vielen verschiedenen Ländern, wo natürlich Englisch erstmal die Sprache Nummer 1 ist. Und ich möchte aber, sobald, ich sag mal, die Zeit und die Möglichkeit dafür ist, euch natürlich den deutschen Text nicht vorenthalten. Deswegen jetzt hier auch nochmal alle Diskussionen, die wir bezüglich des GTI Clubsport schon auf Facebook, Instagram gehabt haben, auch nochmal hier in Richtung YouTube und auch nochmal ein bisschen aufgenommen. Die Fragen Cupra 290 Vergleich, Abgasanlage, wie ist der Sound, wie verhält es sich zum Focus der S-Beschleunigung und so weiter. Eine wichtige Sache, die ich auf jeden Fall mitteilen möchte, ist, dass wir sehr, sehr viel Content in den letzten Wochen und Monaten entsprechend auch auf Facebook und Instagram hochgeladen haben. Für viele Dinge, gerade wie Fotos oder Shortclips, ist das einfach die bessere Plattform. Und ich möchte euch einfach bitten, dass ihr da auch ab und zu mal vorbeischaut, weil ich sag mal, habe ich im letzten Focus RS Video schon gesagt, ich manchmal so ein bisschen traurig bin sogar, dass ich das nicht alles auf YouTube hochladen kann, und wo wir eben sozusagen so eine riesige Fangemeinde und Community haben. Also wer es noch nicht da mal vorbeigeschaut hat, man muss das ja nicht gleich auf Gefällt mir klicken oder abonnieren, aber einfach mal draufschauen, und dann werdet ihr sehen, dass da immer noch mal, gerade wenn wir so ein Auto abholen oder Neuigkeiten, sage ich mal, dass wir da vielleicht noch ein bisschen mehr die Leute auch auf dem Laufenden halten kann, als uns das sowieso schon bei YouTube auch möglich ist. Wie dem auch sei, ein paar Worte zum Vergleich zum Cupra 290. Ich denke mal, der ist in den letzten Tagen am häufigsten gefallen. Also es wurde ja immer gesagt, ja, der Cupra 290 hat doch die 290 PS immer, wohingegen dieser ja nur die 265 PS normalerweise hat und dann erst diesen Boost verwendet, auf den ich auch gleich nochmal eingehen werde. Ich würde sagen, dass sobald Boost an ist, sind die Autos natürlich von der Leistung gleich. Also ich meine, da brauchen wir uns eigentlich, glaube ich, nicht drüber unterhalten. Motorentechnisch und von den Genen her, was dahinter steckt, sind das sehr, sehr ähnliche Fahrzeuge, und damit sind natürlich auch die Fahrleistungen mehr oder minder identisch. Ich denke mal, das kann man auch sehen an den Videos, die ich da hochgeladen habe. Wenn man sich auch noch mal das Beschleunigungsvideo vom Cupra 290 anguckt, kommen wir da mehr oder weniger auf die gleichen Zeiten. Und da gibt es natürlich Unterschiede. Hätte man den mit Launch Control hier starten sollen oder normal, weil der Vorderradantrieb natürlich schon ordentlich zu kämpfen hat mit der Leistung. Aber ich denke mal, das kommt am Ende wirklich aufs Gleiche raus. Grundsätzlich finde ich schon, dass es viele Argumente für den Clubsport gibt. Der Cupra 290 war wirklich eins der Autos, die mich dieses Jahr echt begeistert haben in diesem Hot-Hatch-Bereich, weil sie ja wirklich diesen Spagat zwischen einem relativ bezahlbaren Fahrzeug und dann einer doch enormen Performance extrem gut darstellen. Und ich finde, dieser Clubsport geht in die genau gleiche Richtung. Wir haben hier vielleicht wirklich durch dieses Alcantara-Lenkrad, die ganzen Applikationen, die es hier gibt, natürlich nochmal das hochwertigere Fahrzeug. Das ist vollkommen klar. Nicht nur, dass wir hier überall die Alcantara-Sachen haben, dass wir die Schalensitze haben, die es, wie gesagt, auch wirklich nur für den GTI Clubsport gibt. Also im Golf R kann man die meines Wissens zumindest nach nicht ordern aktuell, und ich weiß auch gar nicht, warum sie das eigentlich nicht anbieten, weil das wirklich nochmal ein ganz anderes Feeling für das Fahrzeug gibt, als wenn man nur einen normalen in Anführungsstrichen GTI Performance hätte mit den normalen Top-Sportsitzen, die da drin sind. Dazu kommt natürlich auch noch, dass wir hier das modernere Navigationssystem haben, das heißt natürlich mehr Prozessor-Power und dann auch entsprechend die ganzen Online-Dienste, CarNet und was dazugehört. Das ist vielleicht nicht unbedingt alles zwingend notwendig, aber wenn man es einmal gehabt hat, dann denke ich mal, wird man schon merken, dass es immer noch ein kleiner Fortschritt gegenüber dem
ist, was man jetzt, sage ich mal, als Top-Navigationssystem im Seat dann kaufen kann. Was natürlich ähnliche Gene hat, aber vielleicht nicht ganz auf dem Level ist. Kommen wir weiter zu dem Boost-Modus. Da sind wir ja bei der richtigen Anzeige schon hier. Auf dieser Anzeige habe ich mir diese Performance-Anzeigen, also man geht hier quasi entsprechend rein und man kann dann hier auf diesen Bereich Sport gehen und dann kann man sich diese Anzeigen frei konfigurieren. Was ich hier sehe, ist in erster Linie die Leistung, die geht maximal immer bis 195 kW, das heißt 265 PS ziemlich genau. Und auf der rechten Seite habe ich mir quasi dort die Boost-Anzeige oder die Baranzeige des Turboladerdrucks angezeigt, beziehungsweise ich habe mir sagen lassen, dass es nicht der Turbodruck ist, sondern sogar irgendwie der Gesamtdruck oder irgendwie sowas in der Richtung, weil der geht nämlich nicht irgendwie bis 1 Bar oder 1,2, was ja normal wäre für so einen Turbolader in dieser Kategorie, sondern der geht bis 2 Bar im normalen Modus. Wenn ich jetzt, sage ich mal, hier auf D bin, also ganz normal in Drive fahre, beziehungsweise auch in meinen entsprechenden Fahrmodi, die ich hier umschalten kann, dann geht der bis auf 2 Bar hoch und wenn ich dann entsprechend auf den S-Modus nochmal zurückgehe, einmal, dann sieht man hier schon, dass da der Druck schon leicht quasi, sage ich mal, erhöht ist, weil er natürlich jetzt auch die Drehzahl hat und damit der Turbo schon ein bisschen was an Umdrehungen liefert. Und in diesem S-Modus geht er jetzt bis 2,2, 2,3 hoch. Und dann kann ich immer sehen, wenn ich die 2,0 klar überschreite, dass ich jetzt in diesem 290 PS-Modus bin und auch eine etwas andere Drehmomentkurve dann eben entsprechend habe. Wichtig ist, das geht wirklich nur, wenn ich hier in S bin oder wenn ich aus S in manuell gehe. Wenn ich aus D in manuell gehe, bleibe ich weiterhin bei dem normalen. Das Coole ist daran, wenn ich jetzt eben entsprechend aus S in manuell gehe, dann kann ich nämlich auch entsprechend hier den Druck quasi nutzen, wenn ich keinen Kickdown mache. Und das ist eben das Coole eigentlich daran, muss man ganz klar sagen, weil wir hier eben entsprechend dann auch den Druck oder die komplette Leistung nutzen können, wenn man nur 80% Gasmitteleinstellung hat. Zu diesen Anzeigen, jetzt gehe ich nochmal wieder zurück auf D, dass wir hier nicht die ganze Zeit entsprechend auch unter Druck stehen oder die höhere Drehzahl haben. Das Entscheidende ist, wenn ich aus dem Kickdown in S gehe und dann entsprechend rausbeschleunige, habe ich diesen Boost circa 10 Sekunden lang. Wenn ich aus der Launch Control, soll er angeblich 20 Sekunden lang da sein. Ich habe aber in dem Video gesehen, das könnt ihr auch ganz gut bei dem Beschleunigungsvideo nochmal nachvollziehen, was ich hier schon hochgeladen habe. Wenn man das mal unter Full HD und Fullscreen guckt, sieht man, dass er wirklich ganz bis oben bis 220, 230, also es müsste eigentlich schon ein bisschen mehr als 20 Sekunden gewesen sein, dann auch tatsächlich immer wieder bis auf 2,2, 2,3 Bar nachlädt. Also ich würde mal sagen, im Alltag ist es eigentlich so, man hat immer diese 290 PS, wenn man das Gas voll durchlatscht. Und das ist ja, wer fährt dann schon länger als, sage ich mal, auf der Autobahn 20 Sekunden oder auf der Landstraße länger als 10 Sekunden Vollgas, ohne das Gas einmal zu lupfen. Sobald ich das Gas einmal vom Gas gehe und wieder durchbeschleunige, zählen diese 10 Sekunden quasi wieder neu. Also am Ende des Tages, denke ich mal, eine sehr ähnliche Leistungscharakteristik, die wirklich sehr, sehr beeindruckend ist. Und auch bei schwierigen Verhältnissen ist es halt ein emotionales Auto zu fahren, gar keine Frage. Aber das ist halt Drama dabei. Wenn man da auch mal in der Kurve mal ein bisschen drauflatscht, dann schiebt er natürlich mal ein bisschen über die Vorderräder. Aber wenn das Vorderachsdifferential dann mal Grip produziert, dann geht's halt auch übel nach vorne. Also das muss man schon ganz klar sagen. Ein Golf R hat natürlich mehr Traktion, aber auch nicht halb so viel Emotion, würde ich sagen, dementsprechend. Naja, wie dem auch sei. Also das haben wir jetzt, sage ich mal, ein bisschen beleuchtet, diesen Boost-Modus. Dann haben wir uns den Cupra 290-Vergleich mal ein bisschen angeschaut. Abgasanlagentechnisch ist vielleicht noch ganz interessant zu sagen. Wir haben hier eine Abgasanlage, die aus meiner Sicht genau in der Mitte ist zwischen einem GTI Performance, der ja relativ, sage ich mal, human noch vom Sound abgestimmt ist, und einem, und es fängt gerade fürchterlich an zu regnen, mein lieber Scholli, mal gut, dass wir hier drin sitzen, und einem Cupra 290, der eben diesen Mittelschalldämpfer, die Entfernung des Mittelschalldämpfers hat. Soweit ich da jedenfalls informiert bin, hatten wir ja auch schon Automann-Talks gemacht und hatten uns da auch schon viel drüber unterhalten, dass da eben durch diesen, gerade beim Dreitürer und beim Fünftürer Cupra 290 entsprechend der Mittelschalldämpfer wegfällt und der dann nochmal deutlich kerniger ist. Und das ist auch so. Also Cupra 290 ist lauter, knallt beim Schalten lauter, hat insgesamt ein bisschen mehr Stimme. Aber was ähnlich und gleich ist bei diesen Fahrzeugen ist, dass beide beim Runterschalten quasi, wenn die Abgasanlage warm ist, so ein Röcheln haben und dann auch so ein bisschen aus dem Auspuff knallen. Kann man im Pure Sound Video, denke ich, auch mal ganz gut hören. Das hat der GTI Performance auf jeden Fall in dem Maße nicht und das ist aus meiner Sicht sehr, sehr ähnlich zum Cupra 92. Also Soundanlagentechnik, ich weiß jetzt nicht genau, oder Abgasanlagentechnik, ich weiß nicht genau, was für eine Teile jetzt da drunter sind, haben schon viele gefragt, ist das der Scirocco R, Endtopf und so weiter und so fort. Ich muss ganz ehrlich sagen, da muss ich passen. Da habt ihr wahrscheinlich
deutlich mehr Ahnung als ich. Wenn da jemand ist, der die genauen Informationen hat, kann er das ja gerne nochmal unter das Video posten, dann können wir darauf basierend weiter diskutieren. Das würde mich nämlich auch mal interessieren, wie sich diese doch sehr ähnlichen VW-Fahrzeuge oder VW-Konzernfahrzeuge dann da entsprechend eigentlich unterscheiden. Nächster Vergleich, eine Sache, die ihr alle, denke ich mal, sehr viel nachgefragt auch habt, ist sozusagen die Beschleunigung und die Performance im Vergleich zum Focus RS. Gerade weil natürlich der Focus RS jetzt vor zwei Wochen bei uns in den Fuhrpark gekommen ist, oder 3 Wochen schon her? 3 Wochen ist es schon her. Und wir entsprechend jetzt diese beiden Autos gegeneinander fahren konnten. Also ich habe sie hier quasi diese Woche im Wechsel immer fahren können und das war natürlich eine ganz coole Erfahrung. Also erstmal 17 Sekunden oder 17,5 Sekunden auf 200, zumindest das, was man mal vom Tacho abliest, jetzt ganz grob. Das ist sicherlich eine extrem respektable Zeit für den GTI Clubsport und ich glaube nicht, dass der Focus RS das auf dem Papier oder gemessen oder irgendwie sowas Ähnliches groß unterbieten wird. Hauptunterscheidungsmerkmal ist aber natürlich, dass wir hier ein DSG-Getriebe haben und das bringt ja alleine, keine Ahnung, eine Sekunde, vielleicht sogar 2 Sekunden, je nachdem wie anständig man da durchschaltet. Ich glaube nicht, dass man mit dem Focus RS, sage ich mal, irgendwie 19 Sekunden, vielleicht 18 Sekunden oder sowas Ähnliches unterbieten kann. Dann hat man, glaube ich, schon extrem gut geschaltet, wenn man das, sage ich mal, hinbekommen hat. Dann aber zum subjektiven Leistungsentfaltung. Dieses Auto ist sicherlich sehr sportlich und zieht auch enorm durch, aber gegen den Punch des Focus RS auf der Autobahn und auch auf der Landstraße ist das immer noch eine Klasse niedriger. Also ich würde fast sagen, es fühlt sich dann doch fast wie diese 100 PS Differenz an. Es liegt natürlich auch viel an dem Drehmoment, weil der Focus RS dann bis 470 Newtonmeter geht, wo wir hier dann doch eigentlich eher 100 Newtonmeter da drunter liegen. Das gleiche gilt ja für die PS-Zahl auch, sind halt 85 PS weniger, die wir hier im Normalfall haben. Und der Focus RS, der tritt halt immer und zwar ziemlich brutal an. Das muss man schon ganz klar sagen und fühlt sich 20-30% schneller an im Alltag. Ob es auf der Autobahn dann noch am Ende ist, müssen wir erst noch feststellen. Ich muss noch mal ein Beschleunigungsvideo jetzt machen, sobald er 2.000, 3.000 Kilometer runter hat oder 3.000, 4.000 Kilometer eher, damit er auch die volle Leistung hat. Ich bin auf jeden Fall sehr gespannt. Was beim Focus RS ist, kann ich euch jetzt schon verraten, kommt eigentlich ins Focus RS Automann-Talks, aber ich verrate es euch jetzt mal. Was richtig genial ist, dass der Focus RS kurz vorm Drehzahlbegrenzer, also so bei 6.000 bis 6.500 Umdrehungen, nochmal richtigen Punch liefert. Also eine sehr schön progressive Leistungsentfaltungscharakteristik hat oder Leistungskurve. Das ist bei meinem S3 und auch bei diesem Fahrzeug nicht so ausgeprägt und das gefällt mir richtig gut, weil man wird halt belohnt, wenn man wirklich bis ganz kurz vor den Drehzahlbegrenzer geht und dann schaltet. Das ist, denke ich mal, noch mal eine andere Liga, sowohl vom Motor als auch fahrwerkstechnisch muss man sagen, der Focus RS mit seinem Allradantrieb, mit diesem tollen Flügel hinten drauf, der so viel Anpressdruck gibt, Fahrstabilität, hohe Geschwindigkeit auf der Autobahn, Kasseler Berge, ist dieses Auto schon sagenhaft gut, der GTI Clubsport, also ich konnte so 220 bis 230 fahren in den Kasseler Bergen da an den Stellen, aber mit dem Focus RS habe ich an der gleichen Stelle wahrscheinlich 240 bis 250 gemacht. Also sowohl vom Motor als auch vom Fahrwerk sind da noch deutlich mehr Reserven und dann muss man auch immer das in Perspektive setzen. Ja, vielleicht ist er auf der Autobahn hier genauso schnell wie ein Focus RS, aber wenn wir dann mal irgendwie ins kurvige Geläuf kommen, dann wird man doch relativ schnell feststellen, was hier beim Focus RS dann noch für ein zusätzliches Potenzial drin ist, dass das dann eher ein Fahrzeug ist, was es da auch mal mit dem A45 mit den adaptiven Dämpfern aufnehmen kann oder vielleicht sogar, ich sag mal, oberhalb des A45 liegt von der Querdynamik. Das muss man vielleicht auch noch mal feststellen, aber ist auf jeden Fall ganz, ganz weit oben im motorsportlichen Bereich angesiedelt. Da weiß man schon, merkt man schon, was die da ordentlich an Know-how reingesteckt haben. Ja, ich würde sagen, wir haben jetzt alle Punkte einmal so ein bisschen angesprochen. Ihr könnt gerne natürlich nochmal eure Kommentare und zusätzlichen Fragen stellen, wenn ich jetzt irgendwas vergessen habe oder nicht gezeigt habe. Wie immer nochmal die Erinnerung, wie gesagt, wir machen ganz, ganz viel auf Facebook und Instagram. Bitte guckt euch das auch an, damit ihr da nicht so viel verpasst und nicht immer erwartet und wann kommt das nächste Video oder die nächste Information, wann das Auto kommt oder das Auto kommt. Vieles von dem machen wir eben sehr gerne auch über die beiden anderen Plattformen. Und von daher denke ich mal, lohnt es sich da öfters mal vorbeizuschauen. Ich hoffe, dass das Wetter jetzt irgendwann noch mal besser wird, sodass wir vielleicht noch ein paar Fahraufnahmen fürs Drive & Sound filmen können. Macht's erstmal gut und weiterhin schönes Wochenende. Bis dann. Ciao.